Bitte stellst du dich vor? Hallo, ich bin der Oliver Marach. Ich komme aus Graz. Ich sage mal, lebe ungefähr 28 Jahre in Österreich und die letzten 3 Jahre bin ich nach Panama gezogen. Ich bin verheiratet seit 3 Jahren und meine Frau kommt aus Panama, deswegen lebe ich dort. Und ja, ab und zu reise ich wieder nach Österreich, wenn ich kann. Und ich bin Tennisprofi, also ist meine große Leidenschaft auch, weil dazu ist mein Hobby und gleichzeitig mein Beruf. Und bin seit 16 Jahren jetzt im Profibusiness. Wie bist du zu Tennis bekommen? Also ich habe angefangen mit 6 Jahren zum Tennis zu spielen. Eigentlich, sage ich mal, durch meine Eltern. Ich habe das einfach einmal hobbyweise ausprobiert und ja, mir hat es gefallen. Ja, und bin dann in so Kindergruppen reingekommen, habe weitergespielt, habe Jugendturniere gespielt und ich war eigentlich, sage ich mal, ein Spätzünder für Tennisprofis. Also ich war bis 15, 16 Jahren eigentlich so ein Medium-Spieler, sage ich mal. Und ja, dann habe ich einmal im Sommer sehr, sehr gut angefangen zu spielen und habe ich mich für meine jetzt Profikarriere entschieden und ja, dann ist es bergauf gegangen bei mir, sage ich mal. Und dann habe ich mich halt hochgespielt in der Tennis-Weltrangliste. Und das ist jetzt seit 16 Jahren her, ich spiele jetzt seit 16 Jahren auf der ATP Tour, das ist die höchste Stufe vom professionellen Tennis her. Da spielt man die großen Turniere, die im Fernsehen seht. Habe jetzt, sage ich mal, von den 16 Jahren habe ich 13 Jahre Single gespielt und jetzt seit 3 Jahren spiele ich reines Doppel nur mehr. Und da gehöre ich zu den besten Teams, zu den besten 8 Teams der Welt. Und im Single war mein bestes Ranking, glaube ich, um die 80, also war ich der 80 beste Tennisspieler der Welt. 80? Mhm. Du bist das ganze Jahr unterwegs und bereist viele Länder. Welche Erfahrungen haben Sie im Umgang mit anderen Kulturen gehabt? Also ich sag mal, es gibt sehr viele Sportarten auf dieser Welt, ja, aber im Tennis, das ist eine weltweite Sportart. Das heißt, ich bin jede Woche in einem anderen Land und leider hat man nicht immer die Möglichkeit, alles zu sehen, von Kultur her, die Menschen, den Charakter kennenzulernen, weil man fast den ganzen Tag am Tennisplatz steht. Aber manchmal hat man, wenn man jetzt zu einem nächsten Turnier fährt, der nächste Woche stattfindet, hat man vielleicht 1, 2 Tage Zeit, da was zu unternehmen und dann schaut man sich halt an. Zum Beispiel, ich war jetzt letztes Jahr habe ich in Shanghai gespielt und dort haben sie ja viele schöne Tempel, eine super Kultur. Dann, wenn man 1, 2 Tage Zeit hat, zum Beispiel in Shanghai, der Forbidden-Tempel heißt das, das ist einer der schönsten Tempel auf der ganzen Welt, den schaut man sich an, oder auch Sonnentempel genannt. Man lernt natürlich viele Charaktere auf dieser Welt kennen. Ich sage einmal, wie ich ganz klein war, da sage ich mal ganz klein, für mich war es so 16, 17 Jahre, da war ich in Indien und mich hat immer fasziniert diese Mentalität der Inder, weil die sind eigentlich immer freundlich, die haben eine super Einstellung, obwohl sie nicht viel besitzen, nicht viel haben, aber sie sind immer glücklich, sie kommen dir mit offenen Herzen entgegen und das hat mich fasziniert und dadurch, wenn du jetzt auch generell immer jede Woche in einem anderen Land bist, du lernst auch verschiedene Charaktere, Kulturen kennen und das ist im Tennis halt richtig toll, das hat mich sehr fasziniert. Was kann der Sport dazu beitragen, dass die unterschiedlichen Kulturen und Nationen zueinander finden? Also im Tennis ist es ganz toll, wie gesagt, wie ich klein war ich in einer Gruppe und wir waren auch viele zusammengemixte Kinder. Es waren nicht nur, sage ich mal, wir waren 5, wir waren nicht reine 5 Österreicher. Das heißt, wir haben auch jetzt Englisch sprechen müssen. Das heißt, sprachlich gesehen entwickelst du dich sehr weiter. Und für den Sport ist es toll, weil also ich habe hier in Graz eine kleine Akademie und wir haben zum Beispiel jetzt, wo ihr heute gespielt habt, ja, da waren jetzt 3 Kinder dabei, einer war aus Frankreich, einer war aus Slowenien und die müssen sich, geht's nur mit Englisch, ja, die können sich nicht auf Deutsch unterhalten und die wachsen dann zusammen, ja, die werden dann Freunde, die müssen miteinander arbeiten, man bildet eine Freundschaft. Sport ist generell wichtig. Wir haben ein System auch entwickelt, wir machen viele andere Sportarten. Ja. Wir haben zum Beispiel mit dem Eishockey
Verein hier in Graz haben wir eine Vereinbarung oder mit dem Verein und so. Und das ist sehr wichtig, auch viele andere Sportarten zu machen. Ja, weil ich sage einmal, Sport verbindet sehr viel. Und speziell dann, wenn man in Gruppen ist, man hat mehr Freude dabei, man ist zusammen und es ist wichtig, da zusammenzuhalten. Ja. Und das finde ich, glaube ich, das ist im Sport das Wichtigste, was man hat. Deswegen, das war auch bei mir immer wichtig, weil ich bin im Doppel also richtig aufgeblüht. Also Doppel sind im Tennis, da sind immer zwei Leute und im Single, da spielst du eigentlich für dich alleine und im Doppel musst du zusammenarbeiten. Und da habe ich halt gemerkt, ja, das ist was für mich, weil ich bin ein Mensch, also ich bin gern zusammen, ich habe einen Partner an meiner Seite, ich muss dem vertrauen, der muss mir vertrauen und das ist das Gleiche so in einer Gruppe, also ihr müsst zusammenhalten, ihr müsst, dann entwickelt ihr euch schneller auch weiter, als wenn du nicht zusammenarbeitest. Das ist, glaube ich, im Sport was Wichtiges. Kannst du Skifahren? Ich sage mal, wahrscheinlich jetzt nicht mehr so gut. Ich bin bis zum 14. Lebensjahr Ski gefahren, aber ich habe dann leider aufhören müssen, weil ich habe, wie gesagt, ich habe mich für Tennis entschieden und ich habe dann Sponsoren gehabt und da macht man dann Verträge, ja, und in den Verträgen steht dann leider drinnen, ja, wenn man sich halt dann leider bei anderen Sportarten verletzt, können sie die kündigen und das ist halt dann zu viel Gefahr und beim Skifahren leider ist das manchmal ein bisschen gefährlich durch die Knie, dass man sich da verletzt und das war dann für mich, war das ein zu hohes Risiko, weil ich mich für den Tennissport gewidmet habe, sage ich mal, und ich werde sicherlich wieder Skifahren, wenn ich mit Tennis aufhöre, professionell zu spielen, weil mich reizt es sehr, ich liebe Schnee. Und ich mag nicht die Kälte, muss ich sagen. Also ich bin eher ein Wassertyp, aber ich fahre gern Ski. Also wenn ich aufhöre mit Tennis zu spielen professionell, dann werde ich sicherlich als erstes auf der Skipiste stehen. Wie lange bist du schon in Österreich? Also ich bin in Österreich aufgewachsen. Ich sage mal, bis zu meinem 18. Lebensjahr war ich in Graz. Dann habe ich einen Trainer gehabt aus Klagenfurt, das ist ungefähr 1,5 Stunden hier weg. Dort habe ich 2 Jahre trainiert und dann mit dem so 19., 20. Lebensjahr bin ich nach München gegangen, das ist in Deutschland, da war ich 3 Jahre, habe dort 3 Jahre trainiert. Und dann mit 22, 23 war ich dann in Italien, 2 Jahre und dort habe ich einen sehr guten Coach gehabt, auch einen Mentaltrainer und der hat mich dann im Single dann unter die Top 100 gebracht. Und danach, sage ich mal, wie ich Doppel angefangen habe zu spielen, da schaut man mehr auf den Körper, dass man fit ist und habe jetzt Tenniscoach-mäßig weniger Tenniscoaches gehabt, aber ich habe mehr Physios, also Physios, das sind Leute, die betreuen dich körperlich, wenn du Probleme hast, ja, dann Konditionstrainer, die schauen, dass du fit bist, ja, machen so einen Konditionsmann, so wie du gehst oft laufen oder so, die passen auf, dass dein Körper fit ist, das ist halt im Doppel sehr wichtig. Und ja, auf das habe ich mir Wert gelegt und ich bin eigentlich so ein Weltenbummler, ja, weil ich bin im Jahr fast 35 Wochen unterwegs, also jede Woche woanders und wie gesagt, da reist man sehr viel und man kann nicht, ja, man hat jetzt nicht immer einen Tennistrainer dabei und ja, also dieser Sport ist sehr aufwendig, also du siehst halt leider nicht so viele Freunde oder meine Familie sehe ich hier nicht oft, ich habe meine Eltern ja in Graz. Und dadurch, dass ich jetzt auch noch in Panama lebe, weil ich habe geheiratet, ja, meine Frau ist ja aus Panama, dann bin ich auch manchmal im Jahr dort, dann sehen mich meine Eltern hier leider nicht so oft, aber wie gesagt, jetzt bin ich ja da ein paar Tage und unter dem Jahr bin ich auch ein paar Tage da, also manchmal sehen sie mich. Wann hast du begonnen zu spielen? Ich habe mit 6 Jahren begonnen. Wie gesagt, mich meine Eltern einmal gefragt, ob ich dann mal schauen mag, ob mir das gefällt und mir hat das sehr gut gefallen und dann bin ich halt bis zum 10. Lebensjahr war ich so in einer 5er-Gruppe dabei, habe ich mit 5 Kids gespielt und dann habe ich angefangen so kleine Jugendturniere zu spielen in der Steiermark. Dann habe ich mit 14 Jahren habe ich in so ein Sportgymnasium gewechselt, das war rein für Sport, also da kannst du dann in die Schule gehen und nebenbei kannst du dann noch deinen Sport machen, weil es ist sehr schwer, weißt du, wenn du in ein Realgymnasium gehst oder so, du musst den ganzen Tag lernen und hast wenig Zeit dann für den Sport und so eine Sportschule gibt dir Zeit, ja, dass du ein bisschen weniger lernst und das